Untertitelung des ZDF, 2020 Ich habe einen Grauen, hab den Haken hinter mir. Ich hole eine Tolle. Und das passiert hier wohl auf gerade. Willst du es sehen? Du Lister! Du Lister! Du verdammter, verdammter Lister! Deine Du Wiener hier. Was will noch schweb? Ich arbeite Tag und Nacht, um mich zu unterstützen, während Du angeht, wie Dein ersten Roman schreibst. So lange schon. Doch? Nicht zu viel. Nein, lass mich, ich will es wissen. Doch, lass mich, ich will es wissen. Ich frage nur, wann ich gern hören würde, und zwar genau, wie unglaublich bescheuert ich bin. Glücksschwur. Ich frage nur, wenn ich ein bisschen verscheuert habe. Eine Bandlose noch drauf. Ist gut.